Ich verstehe nicht, warum du nach Florida fahren musst. Wir haben sie doch gerade erst beerdigt. Deine Großmutter und ich waren jedes Jahr zu der Zeit da. Mir scheint, dass alles zu knapp wird mit dem Probebrunch am Freitag. Ich flipp gleich auf. Ich weiß. Kannst du meinen Wagen nehmen, Schatz? Ich brauche den großen für den Wein. Jetzt lass uns in deine Muschikarre springen, dann verpissen wir uns. Hey, wir fahren nach Daytona. Habt ihr vielleicht Lust, Fritz zu kommen? Ein paar Babys in uns rein zu feiern? Wir haben eine sehr wichtige Abschlagszeit. Aber mein Dreierholz ist größer. Sehr schön, vielleicht versuchen Sie ja, Ihre Bälle direkt in meine Vagina reinzuschießen. Ach du Scheiße. Du warst noch nie beim Spring Break? Nein. Hey, jede Dritte hier hat Herpes, auch wenn man es nicht sieht. Ich hatte ewig keinen Sex, 15 Jahre lang und ich will ficken, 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 ficken. Ups, das passiert mir sonst nie. Echt? Mir passiert das nämlich dauernd. Ich muss mich übergeben. Daytona Beach! Warum seid ihr in Daytona Beach? Wir fahren nur durch. Ach, die soll sich verpissen. Mach dir eine Nacht keine Gedanken um deine Hochzeit. Party, bis ihr schwanger seid. Da krieg ich an auf den Boden. Das ist Crack. Ich hab Crack geraucht. Ja, und zwar richtig viel. Ich hab Crack geraucht. Hallo? Was hast du da auf der Stirn? Das ist eine Swastika aus Penissen. Stimmt nicht, ist es nicht. Es funktioniert wie ein Windrad mit Ejakulatantrieb. Ich bin dir wirklich dankbar, dass du es für mich tust, Jason. Bist du etwa nackt? So schläft man am besten. Oh mein Gott! Ich will dich immer noch vögeln. Wir werden Donner ficken. Du überschwemmst alles wieder nie. Ja, die Dirre in meiner Muschi ist endlich vorbei. Die Dorfbewohner kriegen endlich zu essen. Schön zu wissen. Hallo, Sumsebine. Was? Darf ich die Sumsebine anfassen? Geh weg. Ich will die Biene streicheln. Du kannst die Biene nicht streicheln. Hey, hey! Scheiß perverser! Ich durfte streicheln. Halt, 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 halt. Du bist doch!